Hi und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Mein Name ist Stefan und heute möchte ich dir wieder einen kleinen Trick in Lightroom zeigen, nämlich wie man Sensorspots, Sensorflecken noch besser identifizieren kann, denn hier in diesem Bild, das sieht eigentlich schon sehr clean aus, aber ich zeige dir mal, dass da doch noch Sensorflecken drin sind. Also viel Spaß damit. Ich habe hier mal ein Bild aufgemacht aus Dubai, was ich letztes Jahr dort geschossen habe und das hatte ich auch schon mal so bearbeitet und jetzt ist mir aber was richtig Dummes passiert. Ich habe es nämlich ausgedruckt und habe vorher nicht nochmal gecheckt, ob wirklich noch irgendwo Sensorflecken zu sehen sind. Auf dem Bildschirm, jetzt hier, wenn ich es mir so angucke, ist alles clean. Ich kann jetzt hier auch mal reinzoomen kurz. Da sieht man hier in dem Himmel nichts. Hier sind ein paar Sterne zu sehen sogar. Die habe ich aber drin gelassen, die fand ich in Ordnung. Aber wenn man das dann druckt, dann kommen doch manchmal ganz unschöne Ergebnisse raus, obwohl man eigentlich denkt, das ist alles sauber. Und ich möchte dir jetzt einfach mal einen ganz kurzen Trick zeigen, wie man nicht nur hier mit diesem Spot Removal Tool ein paar Sachen wiederfinden kann. Ich habe das jetzt hier mal aktiviert und jetzt kann man hier auf Bereiche anzeigen klicken. Und da bietet Lightroom ja schon eine ganz gute Hilfe. Aber wie du jetzt hier siehst, das sieht eigentlich alles ganz gut aus und trotzdem sind noch Sensorflecken da. Und ich zeige dir jetzt mal, wie man die noch besser sichtbar machen kann. Wie gesagt, ich habe hier schon ein paar Änderungen in dem Bild gemacht. Dementsprechend habe ich hier schon ein bisschen was bearbeitet. Aber ich gehe jetzt hier einfach mal weiter runter in die Palette Effekte. Und da gibt es ja hier Dunst entfernen. Kennen wir alle inzwischen. Ich drehe den einfach mal hier auf plus 100. Lass dich jetzt nicht abschrecken. Das Bild sieht jetzt natürlich komplett doof aus. Aber es geht jetzt einfach nur darum, um diese Sensorflecken mal zu erkennen. Ich gehe wieder ganz nach oben, werde jetzt hier noch den Kontrast auf plus 100 stellen. Jetzt sieht das Ganze noch ein bisschen komischer aus. Man sieht aber auch immer noch nichts von diesen Sensorflecken. Aber was ich jetzt mache, ich drehe die Belichtung noch einmal richtig stark nach oben. Und jetzt kommen hier auf einmal Sensorflecken zum Vorschein, wie zum Beispiel hier. Den hat man vorher definitiv nicht gesehen. Dann hier auf der Seite, hier, schau mal hier. Auch ein Sensorfleck, den man vorher definitiv nicht gesehen hat. Und da hilft sogar nicht mal mehr dieses Spot Removal Tool aus Lightroom, wo man dann tatsächlich diese Sensorflecken eigentlich erkennen sollte. Sondern da muss man diesen Umweg mal gehen. Ich möchte dir an dieser Stelle einfach nur den Tipp geben, mach das auf jeden Fall mal bei deinen Bildern, gerade bevor du sie ausdrucken lässt. Und gerade wenn es ein teurer Druck wird, dann solltest du auf jeden Fall nochmal diesen Weg gehen, um hier deine Bereiche, deine Sensorflecken auf jeden Fall sauber zu kriegen. Ich nehme jetzt hier einfach wieder diesen Bereichsreparaturpinsel oder Spot Removal Tool, wie es auf Englisch heißt. Und werde jetzt hier dementsprechend noch die Stellen rausnehmen, wo ich jetzt hier Spots finde, wie zum Beispiel hier. Wenn ich dann fertig bin, klicke ich hier auf Fertig. Und hier oben war auch noch einer, den nehme ich auch noch raus. Aber wie du siehst, es gibt auf jeden Fall immer noch diese kleinen Spots und die solltest du auf jeden Fall entfernen. Das war es mit diesem kleinen Quick-Tipp hier aus Lightroom. Ich hoffe, es hat dir geholfen. Wenn dem so ist, kannst du gerne einen Daumen nach oben geben. Stell deine Fragen unten in die Kommentare. Abonnier den Kanal. Und du kannst natürlich auch die Glocke aktivieren. Dann kriegst du mal eine Push-Benachrichtigung bei einem neuen Video. Ich würde mich freuen, wenn du da am Start bleibst. Ansonsten viel Spaß beim Bearbeiten. Und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dahin. Ciao. Bis dahin.